2 Jahre waren auch schon Gäste da, nicht immer die gleichen, sondern Friedemann Engel hat die organisiert, die erzählt ein bisschen was zu den Künstlern und sagt so ein bisschen was dazu, wie das gleich abläuft. Ja, ich freue mich, dass wir zum 3. Mal jetzt auch mit den Hallerwach-Tagen hier bei euch zu Gast sein können. Und ich weiß nicht, wer sich noch erinnert, im letzten Jahr war das Saxophon-Quartett hier. Vor 2 Jahren waren die Blockflöten von Flautando Köln hier zu Gast. Und heute haben wir ganz weit gereiste Gäste, die nämlich aus Wien kommen. Und Wien ist ja eine der großen Musikhauptstädte in der Welt, könnte man sagen, und hat eine ganz lange Musikgeschichte und Musiktradition. Wer kennt nicht den Ausdruck Wiener Walzer? Viele Komponisten sind dort, haben dort gewirkt oder sind dort geboren. Und das Ensemble Concilium Musicum Wien kommt eben auch daher und wird gleich einen musikalischen Gruß aus dieser Stadt euch überbringen. Und der Leiter Christoph Angerer wird das auch etwas moderieren, sodass ihr dann auch wisst, was hier gleich zu hören ist. Und wir machen das so, wie ihr das auch kennt. Ich sage gleich tischweise Bescheid, könnt ihr euch beim Essen anstellen, euch Essen holen. Nebenbei haben wir schöne musikalische Begleitung. Also kein Stress, ich habe euch im Blick. Ja? Nachher dürfen die Musiker auch noch hier essen. Aber ich sage euch dann tischweise Bescheid, wie ihr das sonst normalerweise auch esst. Ansonsten genießt das. Dann habt ihr schon mal so welche Musiker hier. Auch kann man auch in einer Stunde noch draußen, kann man jetzt mal drin sitzen bleiben und mal ein bisschen guter Musik lauschen. Wir brauchen noch einen kleinen Moment der Vorbereitung, aber dann gebe ich das Mikrofon gleich an Christoph Angerer und dann werden wir, ja, wie schon gerade gesagt, sicherlich sehr schöne Musik zu hören bekommen. Da verpassen wir doch heute was. Ja, Die will jetzt hier mitschlufen. habe ich ja auch gesagt. Das war ja, ich habe nicht. Etwas gesagt, hey, was im Boller reingepackt und mitgenommen. Ja, einfach da reingesetzt. Los, mit jetzt. Kein Ding, der trinkt nur 100 Kilo. Nur 2 Euro wahrscheinlich. Oh, du bist so Ja, die, wo man klein kommt, das hat nicht doppelt groß. Ja, aber ich nicht klein. Einen schönen Mittag wünsche ich und gerne bin ich der Aufforderung nachgekommen von den Hallerwach-Tagen. Danke für die Einladung. Auch gestern haben wir ein schönes Programm, Musik, Macht und Frieden.
ja in der heutigen Zeit gar nicht so einfach. Musikalisch begrüßt haben wir Sie mit einem, ja, Sie haben eh fast mitgeklatscht, wie der Radetzky-Marsch, aber das heißt, Wien bleibt Wien und ist von Schrammel. Schrammel ist Wiener Unterhaltungsmusik und die haben vor allem beim Wein musiziert. Es gibt die 4 Wiener Klassiker, Haydn, Mozart, Beethoven, Schubert. Nur der Schubert ist in Wien geboren. Er hatte eine böhmische Großmutter, so wie sich's gehört. Der Josef Haydn, wo wir jetzt etwas musizieren, ist in der Nähe von Wien geboren, in Rohrau. Das ist ungefähr 45 Kilometer südlich von Wien, schon Richtung Budapest im Bundesland Niederösterreich. Wir haben vorhin 2 Kinderkonzerte musiziert und da habe ich gesagt, Österreich hat 9 Bundesländer, nicht so viele wie Deutschland, aber doch einige. Niederösterreich ist sehr reich, halbig an Komponisten. Verstehen Sie mich halbwegs gut alle? Ja, gut, wunderbar. Und wir werden jetzt einige Kontratänze von Josef Haydn musizieren und ich sage dann ein bisschen noch was dazwischen zu Josef Haydn. Ja, 1, 3, 1, 3, 4.
Ja, das war Josef Haydn. Josef Haydn ist 1732 eben in Rohrau geboren und er hatte eine Lebensstellung, eigentlich wirklich fast ein ganzes Leben lang bei den Fürsten Esterházy in Eisenstadt, das ist in Burgenland, und musste für die Fürstenfamilie und durfte für die Fürstenfamilie sehr viel komponieren und hat auch einige Schüler gehabt und mit Mozart war er auch freundschaftlich verbunden, der ja 1756 in Salzburg geboren wurde und 1756 war Salzburg gar nicht Österreich, sondern Salzburg, und wenn man von Wien nach Salzburg gereist ist, hat man auch eine Grenze passieren müssen. Vor einiger Zeit sind die Grenzen gefallen und jetzt habe ich so den Eindruck, es werden sie wieder viel mehr verschärft und das ist natürlich schade. Mozart ist 2/3 seines Lebens gereist. Ist er nicht sehr alt geworden, er ist 1791 schon gestorben und er ist 2/3 seines Lebens gereist und in den jungen Jahren hat sein Vater Leopold Mozart alles bestens organisiert und der erste große Auftritt war als knapp 6-Jähriger im Schloss Schönbrunn bei der Kaiserin Maria Theresia. Und Mozart war auch ein begeisterter Tänzer und daher musizieren wir jetzt auch für Sie einige Tänze. Nummer 1, 3, 1, 2. So wie
Ja, das war Wolfgang Amadei Mozart, einige Kontratänze. Mozart selber, er hat ja dann ab 1784 in Wien gelebt und hat sich wohlgefühlt dort und war ein begeisterter Tänzer und hat auch sehr gerne Harfen gespielt und leider der Beethoven, der ist ja auch einer der Wiener Klassiker, ist aber so wie ich in Bonn geboren und ist dann nach Wien gekommen. Und er hat sich in Wien sehr schnell akklimatisiert, hat in Wien Kompositionsunterricht bekommen beim Domkapellmeister zu St. Stephan, einen gewissen Johann Georg Albrechtsberger. Wer von Ihnen war schon einmal in Wien, wollte ich einmal fragen. Noch nie? Ja, da ist jemand. Schön, dass Sie mal in Wien waren, das ist fein. Und wir werden auch, wir sind ja vor allem in Wien, ist die Tanzsaison ganz wichtig. Und daher haben wir, es ist ja heute ein Gruß aus Wien, den wir mitgebracht haben. Und daher werden wir jetzt auch Tänze aus Wien finden. Nummer 1 4, 1, 4, 6. 1, 1, 4, 6.
Ja, auch ein ganz wichtiger Komponist ist Johann Strauss Vater. Er ist in Wien auch geboren, hat die Wiener Tanzmusik ganz wesentlich geprägt, gemeinsam mit Josef Langer. Und Johann Strauss Vater war Sohn eines Bierwirtes und er ist hat dann gemeinsam mit Josef Langer ein Orchester gegründet und hat drei Söhne, den Johann Strauss Sohn, der dieses Jahr den 200. Geburtstag hat, den Eduard und den Josef Strauss. Und nun vom Urvater, Johann Strauss Vater, die Salonenpolka. Und hören Sie mal zu, es ist ein bisschen sehr feine Musik. Danke. Ja, weil wir bei den Hallerbach-Tagen zu Gast sind, möchten wir dieses kurzes Mittagskonzert, ich hoffe, es hat sich ein bisschen erfreut, mit der Marinerie und Johann Sebastian Bach abschließend eines der bekanntesten Werke von Bach. Wir sind ja noch ein bisschen da, wenn Sie noch Fragen haben, stehen wir gerne zur Verfügung. Und ich danke für die schöne Initiative, für
zu musizieren und gestern das Konzert in der sehr schönen herrlichen Kirche. Nun die Batterie von Bach.